Prediction. 2-2, Penalty schiessen für Illyria. Für Illyria. Jawohl. Wer bist du? Kimstadt. Ich sage 4-1. Aber vorher habe ich noch gehört, du bist für Fitu. Trainermäßig. Trainermäßig für Fitu. Ohne. Oh, dort sind die Nächsten. Nächsten. Was ist deine Prediction? Ich sage, heute mache ich 2-1 für Illyria. Du sagst 2-1 Illyria. Ich sage, Penalty schießen. Ich weiß nicht, wer Penalty schießen wird, aber ich würde mein Geld darauf wetten, dass der Fitu heute mindestens eine gelbe holt. Der MC Jesli ist auch oben. Mert, Prediction. Rote Karte habe ich gehört. Ja, 100%. 100%. Illyria oder Teamstadt? Egal. Egal, rote Karte. Schau, was ist deine Prediction? Ja, gegen Teamstadt gewinnt, Uwe holt rot. Uwe holt rot. Oh. Gerade so. Chris, Prediction. Ich sage 3-1 Teamstadt. 3-1 Teamstadt. Best, best. Der Rollins ist auch oben. Hey, wann braucht man Linienrichter bei Cup-Final? Illyria ready. Teamstadt ready. Fähnchen, sie wollen muss man Fähnchen im Cup-Final? Here we go. Und letztes Jahr ist 10-1 gewesen, oder? Start, der Anpfiff vom Junioren B-Final. Miyabi, Jason Derulo auch oben. Wo ist der Jacki? Der Jacki? Mit diesen zwei Pissern im Trainingslager im Zimmer gewesen. Und die haben mir das Leben schwer gemacht, glaubt mir. Oh. Oh! Ja! Der Jacki! Der Jacki! Der Jacki! Der Jacki! Oh! Oh! Schein auch um der diesen Teamstadt wird repräsentiert. Das ganze Mastermind hinter dem. Der Schaban. Top-Trainer. Auch übrigens hier der Innenverteidiger. Mitarbeiter bei Pepone. Geht Pepone essen. Pepone Beste. David Emanuel Stoikov. Trainer von Knappe Sache. Alle Pitu. Oh, da haben wir schon gezittert. Ich habe nicht schon gesagt, der geht rein, Mann. Hure knappe Sache. Nummer 3, weißt CH. du. Das ist Jason seine Lieblingsnummer. So, jetzt bist du wirklich getroffen. Es geht ab. Was sagst du, 1-0? Nein, Holen nein. dir's noch? Ja, wir holen es. Wir machen holen's Comeback. Vertrau. Comeback, eins. Um. Die Lydia glaubt eben immer dran. Für das Goal? Nein. Für die dort drüber. Für die auf der anderen Seite. Sagen, was machen die? Erster Eckball für Illyria. Wo ist Selim? Kurz zur Dokumentation, das war Uwe. Can ist nicht auf schlechtem Weg mit seiner roten Karte. Wenn es so weitergeht, könnte es schon kommen. Aber er macht auch das Goal, er macht sicher das Goal und dann holt er rot. Goal und dann rot. Uwe. Ja. Das ist Uwe. Oh mein Gott. Ui. Abhishek mit dem Eckball. Oh, Jason Derulo. Legt ihn über auf den Jule. Jule, Dreieck. Schieß, schieß. Oh, keine linke Fuß, hä? Karamba, aber das ist nicht mehr der. Dort geht's los. Ja, kommt der Rest noch, oder? Du hast doch gross geredet. Hat das Aura? Bro, also das ist Käse, Kollege. Was ist das? Bro, das ist Käse. Schau mal, du sagst mir da 30 Mal, das sind 5, 6. Das ist deine Show. Das ist deine Show. Gesicht verloren. Übrigens, genau dann, wenn ich es braucht habe, essen. Ich habe Hunger, Mann. Gratis essen, was willst du noch mehr? Gib mir, gib. Oh, jetzt geht's los. Jetzt! Oh, Security geht sie stoppen. Jetzt ist vorbei. Die Party ist vorbei. Jason, ey! Was machst du? Aber schon, die Brüder spielen auch. Dürft ihr heute? Ja, Muss. Ich denke nicht, Außenverteidiger. Oh, Oh, Laurent! Hast du am Jacki sein Goal gesehen? Nein, Bro. Nicht? Boah. Peinlich, Mann, peinlich. Hoi, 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 hoi. Nein, das glaube ich nicht! Oh mein Gott, Levin. Jason mit der Vorarbeit und der Levin schießt rein. Bro, wie kannst du das nicht machen? What the hell? Oh my God, no way. Jetzt wenn es oh. Ja, übrigens einer von den 10, Top 10 lustigsten Leuten hinter mir. Ja, genau der. Am Schluss vom Match. Bist du jetzt still? Dir liken und abonnieren und einen Kommentar da. Ein Kommentar. Kommentar da. Stark, merke mir, merke mir. Ab jetzt Kommentatoren machen, hä? Ja, Pepone regelt. Ich schwöre, Mann. Nani hat Foul rausgeholt. Freistoß, gute Position. Linker Fuß, Levin Jäcki Nummer 13. Und er hat Skischuhe. Das ist die erste Halbzeit. Oh, alle ist auch rum. Gibt einen Goalie-Wechsel, hä? Vier am Drücken, Mann. Schöner Ball. Was macht er? Frechdachs, ein richtiger Frechdachs. Der weiß auch, wer er ist. Gut, er hat schon einen dort. Hey, Pepone! Brauchst du eine Pizza geliefert? Renas ist rum. Oh my God. God damn. Nice Ding. Bro, es hat nicht scharf ausstellen, aber man sieht schon. Aber die Kamera, also die Qualität ist ass. Aber Illyria hat ihre Chance, ich sag's nicht. Gerade Halbzeit. Boah, der wär doch krank gewesen vor der Halbzeit. Boah, das wär's gewesen vor der Halbzeit. Halt, wir gehen Blero Sombrero go interviewen. Blero Sombrero! Er ist rum. Erzähl mal. Was sagst du zum 1-0? Zum 1-0 Levin Jäcki, bester Spieler, auf jeden Fall. Jason auch, der Busquets. Der Nummer 3, gell? Der Nummer 3, ja, mit den Double Wrist Tapes. Was soll ich noch dazu sagen? Hoffen wir, dass es weitere Goals passieren. Ey, ihr wisst nicht, das ist im Fall auch ein Cup-Sieger. Er hat A-Junioren-Cup gewonnen. B-Junior auch. B-Junior auch, aber du spielst schon nicht. Schweizer Meister bin ich auch noch. Schweizer Meister. Schweizer Meister bin ich auch noch. Oh, nicht schlecht. Ja. Und jetzt, wie geht's weiter? Ja, mal schauen. Mal schauen, aber Mal schauen, was für diese Saison, was ist der Plan für diese Saison? Für diese Saison wieder Schweizer Meister werden. Wieder Schweizer Meister werden. Nicht schlecht, nicht schlecht, nicht schlecht. Oh! Wir haben... Nein, wir sind der. Nein, wir gehen weiter. Zweite Halbzeit hat angefangen. Erste Halbzeit, ich war für Teamstark gewesen. Jetzt bin ich für Fitu. Fitu! Weiter geht's. Alle auf dem Platz. Ein riesen Ball. Oh, Jacki. Tempomat rein. Stau vom Stau. Knockout. Das steht sowieso auf, das ist ein Krieger. Alibaba. Keine Ahnung, Bro. Ich glaube, Verteidigung haben sie nachgerückt, nicht? Edis ist reingekommen, das sind Brüder, der Ranger oder der Kollege von ihm. Ron mit dem ersten Schuss. Ja, John. Ah, Jenny ist auch da. Ganze Bande ist da, ganze Bande ist da. Oh, ey! Sagen der Penalty. Fito im Einsatz. Ich glaube, der Goalie hat am Gring verrutscht vorher. Der Bruder ist am Sägen, Bro. Hab ich gewusst. Nein, alles gut. Der Goalie wird gewechselt. Die letzten Informationen werden noch übergeben. Er kommt auf den Platz. Das sieht schon nicht ganz so gut aus. Gute Besserung an den Bruder. Bro, Bro, Bro. Levin Zerig. Alles kaputt. Den findest du gut? Ja, schon. Da kommt er raus, unser Scorer. Amari, what a ball! Schaut, wie tot das Spiel ist. Passstaffette des Jahrtausends. Nein! Ich war gerade reingekommen ist. Jason Derulo. Fertig, fertig für heute. A-Junioren, der Kleine, weißt du noch den? What are you doing, huh? Hello? Are you crazy? Nein, wirklich. Hey! Hey, Jesse! Was? Geh nicht mal Licht! Ah. Ich habe gerade das Goal vom Leben verpasst aufzunehmen. Holy shit, aus 30 Metern, oben rechts ins Kreuz. Oh mein Gott! Oh, ich hab's nicht getroffen! Oh mein Gott, nein! Bro! Holy damn! Was ein Strich! Respekt! Was ein Strich! Ein hoher Strich, Mann. Abnormal. Holy shit. Mir nervt's gerade, dass ich ihn nicht getroffen habe. Respekt, Nummer 14, so ich nicht. Oi, oi, oi. Hey, Hans. Oh mein Amari! Amari! Pepone regelt. Pepone klärt auf der Linie. Ja. Und ein Krampf. Er hat einen Krampf. Abhishek? Was machen die genau? Mit der Nummer 12 Sascha Lauber, mit Nummer 14 Pascal Kurne. Nani! Maestro! Dritte Mal! Dritte Mal in wie vielen Jahren? In 4 Jahren? Bro, das ist geil. 4 Cup-Final, 4 Jahre. Wie fühlt es sich an? Das fühlt sich sehr gut an, Bro. Bist du kaputt, sag ehrlich? Ich bin kaputt, ich Mann. Sag stark gewesen, Bro. Sag stark. Was haben wir noch? Ich brauche den Jason Derulo. Lassen wir dich ein bisschen feiern, die sollen geniessen. Geil, geil, geil. Nicht an. Löse 1-0, der Torschütze zum 1-0. Maestro! Gratuliere! Merci, Bro, merci, Bro. Wie fühlt es sich an? Ja, ist geil, Bro. Aushaufen, Bro. Jetzt hast du 2 Cup-Final geholt, hä? Ja, 2. Bist du stolz auf deine Brüder? Ja. A-Junioren war Vorfeld, wo ich dort gelaufen bin. Ja, Bro. Ich höre noch. Wo ich dort, Oh, warte, gelaufen kurz abklatschen, Jungs. Wo ich dort gelaufen bin, Bro. Ich nehme den Ball mit, gell? Ich sehe den Goalie, ich nehme den mit, Bro. Dann ich gehe aufs Goal, Bro. Ich sehe 2 Spieler dort, 2 Spieler dort. Ich schiesse, Bro. Ich meine, der ist eh weg, Bro. Ich meine, ich sehe, Leben, er ist mit, ich spiele mit, er trifft nicht. Ja. Was ist das? Oh mein Gott, der, den du hast verschossen. Ja, ich bin nicht mehr dran gekommen. Was, du bist nicht dran, du bist drüber gekommen. Peinlich, peinlich. Wo ist Nummer 14? Der dort, den brauchen wir, Mann. Der hat Golf von seinem Leben geschossen. Dieser David. Ja, gehört, du heisst David. Genau. Ist das das Goal von deinem Leben gewesen? Sag ehrlich. Nicht ganz. Was ja, nicht? Ja, früher schon mal so gehabt. Bro, das ist Cupfinale, 30 Meter, Bro. Ja, das ist erstmal, ja. Krank, Mann. Respekt, Respekt. Ey, Bro. Wirklich crazy, ja. Jetzt, ich würde sagen, aktive Finale. Weiter geht's. Pissen wir uns. So, alle noch kurz Bild machen natürlich mit dem Cup. Lösen an. Lösen an, die Filme, ist wert. Wer ist guter Flügel? Bro, weiss Namen nicht. Wie heisst der schon wieder? Der Blond oder der mit dem braunen Haar? Beide, aber der Blond. Der Levin, ja, Levin ist Maschine. Der andere ist schlecht. Jason. Unser Fotograf ist auch rum. So. Dessert braucht es auch. Vamos. Gut, gut, diese. Der Maestro ist da. Saubige, heute holen, hä, Digga. Viel Erfolg, Bro. Süßigkeiten.